Create your own career Create your own career heißt für uns, seine Karriere selbst gestalten zu können. Für mich bedeutet es, die Karriere mit der eigenen Handschrift zu schreiben. Für mich bedeutet es, proaktiv Chancen wahrzunehmen. Für mich bedeutet es, Blut zu haben und mal gegen den Strind zu stimmen. Create your own career bedeutet für uns, Teamwork! Selbstverwirklichung! Aufstiegschancen! Create! Kreativ sein! Etwas gestalten! Etwas aufbauen! Your own! Eigene Initiative zeigen! Eigene Wiege gehen! Flexibel sein! Career! Erfüllung! Persönlich und beruflich was? Erfolg! Create your own career! Bedeutet für mich, neugierig zu sein und zu bleiben. Für uns Grenzen überschreiten. Persönliche Grenzen, geografische Grenzen und einmal auch physische Grenzen. Fliegen ist bei dir eine Herausforderung. Genauso will ich die Herausforderung meiner eigenen Karriere angeben. Create your own career bedeutet für uns. Verantwortung tragen! Selbstverwirklichung. Das heißt, jeder kann seinen eigenen Weg gehen. Für mich bedeutet es Individualität. Ich brauche zu mir meine eigene Karriere. Ich will meine Ideen verwirklichen. Ich will in Bewegung bleiben. Ich will an neuen Aufgaben wachsen. Ich will gemeinsam mit anderen Ziele erreichen. Create your own career bedeutet für mich, anpassungsfähig und dynamisch zu sein. Pilot meiner eigenen Karriere zu sein. Den Mut zu haben, neue Wege zu gehen und damit keine Angst um die sich zu kommen. Meine eigenen Ziele und Wünsche bei meiner eigenen Karriereplanung mit einbeziehen zu dürfen. Create your own career bedeutet zu wissen, was man kann, zu wissen, was man will und zu wissen, wie man dahin kommt. Create your own career. Create your own career. Create your own career Untertitelung. BR 2018